Fangen wir mal mit der ersten Frage an. Was ist? Hey, no. Es wird ja auch kommen. Kommt rein! Kommt Kommt rein! Also, wer ist Spielzug? Der. Der da? Ja. Also dann frage ich ihn als Letztes. Hey yo Leute, was geht? Heute bin ich wieder in Basel rum, beim Barfi. Es gibt wieder Umfragen. Wir machen Umfragen über die Schweiz. Mal schauen, wie Leute über die Schweiz Bescheid wissen. Ich würde sagen, ich rede gar nicht so lange und wir fangen gerade mit dem Video an. Peace. Also, erste Frage ist, wie viele Einwohner hat die Schweiz? 8 Millionen. 8 Millionen, 7 Millionen. 8 Millionen. 8. Ich glaube auch so 8, ja. 8 Millionen? 9? 8, 9 und du sagst? Ich sag 9 Millionen. 8,5 Millionen. Um die 10. 10 Millionen. 8 Millionen. 8 Millionen oder so. Ich Sag 8 Millionen. Ja, ich sag auch same. Was denkst du? 7. 8,2 Millionen. 8 Millionen, 8,2, 8,7. Was sagst du? 8 Millionen. 8,3 Millionen. 8,4 Millionen. 8,69 Millionen. Wieso sagst du nicht? Oder wegen 89. Ich hab's gewusst. Welches ist die grösste Stadt in der Schweiz? Zürich. Zürich? Zürich. Stadt oder Kanton? Stadt. Ah, Stadt. Ey, ich würde sagen Zürich. Oh nein, Stadt, kann doch Kanton. Ich sag auch Zürich. Zürich. Ich glaube auch Zürich. Ich habe gesagt, ich kann nicht aufpassen. Ja, was gibt's für Städte in der Schweiz? Stadt. Du weißt, was eine Stadt ist, oder? Ja. Basel, Zürich. Basel, ja, ist eine Stadt, Basel, Zürich. Luzern. Okay, und welches davon ist der grösste? Was denkt ihr? Von denen? Ich sag auch Zürich. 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 Sicher. Sicher bin ich nicht, aber ich glaube Zürich. Graubünden. Graubünden. Keine Ahnung. Sag Bern oder so. Bro, ganz klar Graubünden. Zürich. Soll ich euch etwas sagen? Graubünden ist ein Kanton. Bern. Auch Bern. Also kantonmäßig, Fläche her. Oder Einwohner. Ich sag Stadt, Bro. Ach, Stadt. Zürich. Hey Bro, weißt du, welche Stadt größte Stadt ist? Zürich. Glaube Luzern oder so Aargau. Hey, wo ist der Kanton? Ja, in Aargau, Aarau und so, weißt du. Welche Nachbarländer hat die Schweiz? Deutschland, Österreich, Italien, Frankreich. Und Liechtenstein. Italien, Deutschland, Frankreich und Liechtenstein. Österreich, auch noch. Österreich, ja. Hast du alles gesagt? Hast du alles gesagt? Nein, also Italien, Frankreich, Deutschland, Litauen. Nein, wie heißt das? Liechtenstein. Liechtenstein. Aber Österreich nicht. Österreich nicht. Er sagt Österreich nicht. Nein. Du sagst ja, er sagt nein. Nein, Österreich, glaube nicht, oder? 4. Ja, ohne Österreich. Deutschland, Österreich, Frankreich, Italien. Irgendetwas mit L noch, glaube ich. Liechtenstein. Italien, Österreich, Frankreich, Deutschland. Nein, und Liechtenstein. Ja, das. Auch. Deutschland, Frankreich, Italien, Österreich. Habe ich Österreich schon gesagt? Nein. 4. Frankreich? Jo, ich schau durch. Nein, ich weiß gar nicht. Ich sag Deutschland. Ja, Frankreich schon gesagt. Zürich. Was? Zürich. Nachbarländer? Nein, dem keine Ahnung, ich weiß nicht. Italien, Deutschland, Österreich und Frankreich. Italien, Deutschland, Österreich, Frankreich und ja. Deutschland, Frankreich, Italien, Österreich. Ja, nein, einer fehlt. Genau. Liechtenstein, Liechtenstein, Liechtenstein. Welche 4 Hauptsprachen gibt es da? Deutsch, Italien, Italienisch. Italienisch, Französisch und Rätoromanisch. In der Schweiz Rätoromanisch, Italienisch, Französisch und Deutsch. Ja, das Gleiche. Hast du alles gesagt? Ja. Deutsch, Englisch, Französisch. Wie viel geht's? Ich sag auch die. Die 3. Ja. Schweizerdeutsch, Französisch, Rätoromanisch und Italienisch. Ja, das Gleiche, Mann. Deutsch, Rätoromanisch, Italienisch und Französisch. Deutsch, Französisch, Italienisch und Rätoromanisch. Englisch, Deutsch und, ich glaube, Italienisch. Auch Italienisch, Französisch, Englisch, Deutsch. Englisch, Italienisch, Französisch, Hochdeutsch und Deutsch. Also Schweizerdeutsch und Hochdeutsch. Deutsch, Italienisch, Französisch und ja, Rätoromanisch. Rätoromanisch, Italienisch, Französisch, Deutsch und keine Ahnung. Welcher Berg ist der höchste in der Schweiz? Du Vorspitze. Ja, keine Ahnung. Ich würde sagen. Nein, das ist der größte von Europa, glaube ich. Mont Blanc oder so. Matterhorn. Matterhorn. Matterhorn, Matterhorn. Ja. Mont Blanc oder so. Und Everest. Mount Everest! Für Tristan Matterhorn. Keine Ahnung, Matterhorn. Ja, keine Ahnung, Matterhorn. Die Vorspitze. Ja, die Vorspitze. Du Vorspitze. Matterhorn. Jungfrau Joch, glaub. Kann ich sagen, Matterhorn. Mont Blanc. Matterhorn. D, glaube ich. Matterhorn. Matterhorn. Oder auch Matterhorn. Nein, der eine mit D, ich schwöre, ich weiss das, aber der Name. Das, was der gesagt hat. Was hat er gesagt? Keine Ahnung. Welches ist der grösste See in der Schweiz? Genfersee. Vierwaldstättersee oder so. Ich kenne mich mit See nicht. Welche See kennst du? Ja, ehrlich, keine da in der Schweiz, ey. Bodensee. Bodensee. Ich habe keine Ahnung. Was für See kennst du da in der Schweiz? Nur Zürichsee. Ich glaube, Dreiwaldstättersee oder so heißt es. Dreiwaldstättersee? Das gibt's gar nicht. Du meinst Vierwaldstättersee? Ja. Ja, der. Der ist der grösste, sagst du. Ja. Kannst du mir auch einfache Sachen fragen? Frag sie. Soll ich? Also eigentlich sind das einfache Fragen. Also in der Schule haben wir das ja gehabt. Aber kennen ihr keinen See in der Schweiz? Doch, auch was wie heisst. Hallwilersee. Zugersee. Okay. Und ist eines davon der grössten? Nein. Bodensee gibt es noch. Wo komplett in der Schweiz liegt oder allgemein? Ja, es gibt zwei. Ich weiß es. Bodensee und Neuenburger See, glaube Neuenburger See. Ist Neuenburger See. Komplett in der Schweiz, ja. ich. Neuenburger See. Ja, aber wenn es Schweiz und ein anderes Land ist, dann? Bodensee. Dann Bodensee. Vierwaldstättersee. Thunersee ist zu klein. Was, Thunersee? Nein, keine Ahnung, ich schwöre, keine Ahnung. Zürichsee oder irgend so etwas. Bodensee. Bodensee. Waldstättersee. Waldstättersee. Ja, Zürichsee. Ist es nicht Rhein oder so? Rhein? Rhein? Nein, Rhein, Graubündnersee, Bündnersee oder so. Keine Ahnung. Oder Aare. Bro, ich rede von See. Ah, See. Ah, See. See. Fluss fließt ja. Zürichsee. Ich auch. Ja, auch. Ist Schweiz in der EU? Nein. Nein. Nein, du sagst nein. EU, Weißt du, was EU ist? Ja, nein. Ja. Nein. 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 Ja? Ja. Nein. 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 Was ist EU eigentlich? Europa. Europa, es ist so eine Art Europäische Union. Also ich weiß so halb, aber nein, ich bin nicht drin. Was heißt EU? Ich weiß nicht, was es heißt, aber es ist einfach so eine Gruppe von Ländern, die bezahlt man auch alle mit Euro. Europa. Ja, halb richtig. Für was steht zu? Was denkt ihr? Ja, keine Ahnung. Für was steht zu, Bro? Hä? Für EU. Für was steht zu? Europa. E steht für Europa, ja, aber U. Und ökonomische, keine Ahnung, Bro. Ist Schweiz in der EU? Ja, Bro, ja, natürlich. Ja. Europa, Union, glaube ich. Europa. Schweiz steht in der EU. Ist es ein? Schweiz, das ist, hat sich selber entwickelt, irgendwie so. Okay, ihr sagt ja, nein. Okay, aber was ist EU? Europa. Europa. Europa Union. Nennen die drei Bundesräte. Willy Maurer, glaube ich, heißt einer. Aber der ist nicht mehr. Keine Ahnung. Kennst du keinen Bundesrat? Hab vergessen. Bin Italiener, keine Ahnung. Ignazio Ja, ich bin Tamil. Ignazio Cassis, glaube ich, einer. Ist einer, ja. Boah, es sind sieben gewesen, ich weiß nicht mehr an. Es sind sieben, aber du musst halt drei. Du musst nicht sieben nehmen. Wer ist in der Corona-Zeit so richtig aktiv gewesen? Es ist ein Glatzkopf. Ja, ich weiß. Wir haben das in der Schule gehabt, ich habe alles vergessen. Ja, Wer hat das in der Schule gehabt? Du sagst dir. In der Sachs. Ey, wir haben das in der Schule gehabt. Ich weiß zwei. Also, alle ja. Uli Meier, oder? Uli Meier. Uli Meier oder so. Uli Ist nicht mehr. Aktuell. Da heißt ähnlich Rösti, Albert Rösti. Okay. Ja, zweite. Nein, ich habe gestern nicht aufgelassen. Nein. Ich weiß nicht. Ja, Uli Maurer ist nicht mehr. Und der ist Uli Maurer. Olaf Scholz oder wie der heißt? Der ist deutscher Bundeskanzler. Bro, ich kenne drei. Arnold Schwarzenegger und wie heißt der nochmal? John Cena. Was? Wieso? Wieso? Das machst du extra. Undertaker. Undertaker ist auch Glatzkopf. Weißt du, Undertaker ist auch Glatzkopf. Okay, gut. Was ist denn für Bundesrat? Weiß ich doch nicht. Kennst du gar keinen? Nein. Wer ist in der Corona-Zeit so richtig präsent gewesen? Ja, Glatze. Der mit der. Ja, es ist auch ein Glatzkopf. Der habe ich den Namen vergessen, Mann. Es fängt mit A an. Adolf. Oh mein Gott! Ja, okay. Adolf Schwarzenegger. Oder arabische, keine Ahnung. Habt ihr nie etwas von Alain Berset gehört? Doch. Alain Berset? Ja. Wer ist das? Alain Berset, Ignazio Cassis und... Keine Ahnung, die dritte weiß ich nicht. Ich auch nicht, Bro, ich weiß nur die zwei. Gell, der Uli Maurer ist nicht mehr Dings, oder? Ja, ich mal wieder lernen. Der Alain Berset, Karin Keller-Sutter. Ich fang bei Ihnen, ich muss gerade überlegen. Ja, auch gar nicht. Wer ist der Glatzkopf? Alain Berset. Corona, ja. Alain Berset, wie der immer heißt. Ja, Alain Berset. Alain Berset ist schon richtig. Also ja. Alain Berset, gell? Habt ihr keine Ahnung von anderen Bundesräten? Habt ihr nicht keine... Ich bin nicht so gut in dem, wirklich nicht. Ja. Ich bin nicht so am Lernen, ich wegen dem. Du verfolgst nicht so Nachrichten? Nein. Ah, haltest dich von Politik raus? Ja. Ist eigentlich auch nicht schlecht, eigentlich. Interessiert mich nicht so quasi. Also ich kenne einen, der jetzt nicht mehr ist. Ueli Maurer. Ja, erst gesehen. Ja. Aber jetzt aktuell. Keine Ahnung. Uli Maurer. Uli Maurer. Er hat gesagt. Alain Berset. Ja, einer, ja. Willy Muli, Alain Berset und Arnold Schwarzenegger. Ich will mal eh fragen, er ist mir eh. Also. Er ist eh, Ja, Bruder, Arnold Schwarzenegger. So Leute, das war's mit der Umfrage. Ich hoffe, das Video hat euch gefallen. Bei gewissen Leuten muss ich sagen, geht mal durch die Bücher, dann ja, wisst ihr mehr. Schreibt rein, wo ich als nächstes reinkommen sollte. Schreibt es in die Kommentare rein und dann schauen wir, ob das geht. Wenn genug Leute das reinschreiben, dann würde ich dort sehr wahrscheinlich kommen. Also bis zum nächsten Video. Peace. Das erste Barca-Trikot an. Wie Barca, weißt du? Schämst dich nicht, Alter. Nein, das Beste ist, Alter, wo sie zweimal hintereinander in Europa League sind, Alter, und nicht weiterkommen. Wer hat Liga gewonnen? Wer hat mehr Ligas gewonnen? Real oder Barca? Frag mich das nicht.